Hey Leute, herzlich willkommen zu einem weiteren Video von mir und heute kommt jetzt noch eine Reaction. Ich habe mir eine schöne Wand erstellt von meinem Handy aus und würde sagen, let's go und viel Spaß beim Video. So Leute, jetzt sitzen wir wieder am PC. Ich weiß, die Kameraansicht ist scheiße, ich kann nichts dafür, ist aber nicht schlimm. Darum gucken wir uns jetzt Film als Full Speed Enduro Showdown in the Rain Sound of Speed an. Let's go. Fängt auf jeden Fall schon mal gut an. Und jetzt redet er erstmal. Jetzt, oh Alter. Jo. Vor allem so schnell zu fahren, Alter. Wie kann man das machen, ey? Scheiße. Ich hoffe, man sieht alles. Es sei denn, wahrscheinlich ist hier oben ein bisschen rot und so. Na gut, kann ich nicht ändern. Oh. Scheiße. Da weiß ich nicht, was ich zu sagen soll, Alter. Warte, was hat der da? Alter. Das war krass. Da, Alter, Junge. Ich hätte gar keinen Mumm dazu. Und ich könnte es auch einfach nicht. Alter. Voll durch. Nur ein bisschen vorspulen, weil das Video geht 14 Minuten. Das wäre sonst langweilig für euch. Aber wieder runterhauen, ey. Alter. Scheiße. Junge. Alter. Wie der da runterhaut, ey. Alter. Das sind Geschwindigkeiten, ne? Man hört, dass es regnet. Oh, schöne, oh Gott, jetzt wäre ich vorgespult, ist nicht schlimm. Schöne Wurzelpassage wollte ich eigentlich sagen. Also ich frage mich immer, wie die das hinkriegen, dass irgendeiner vorfährt und dann das so geil aussieht, Alter. Achso, ist eine Drohne, Ja, okay, hat sich schon erledigt. Speed-Drohne, Alter. Was ist jetzt? Achso, jetzt zeigen sie, glaube ich, wie es gefilmt wird. Kommt da noch irgendwas Spannendes? Da kommt noch was. Ich hoffe. Man sieht es dezent, dass er dreckig ist. Könnte vielleicht auch daran liegen, dass es regnet. Uah. Ein bisschen vorspulen, sonst ist... I feel like we're getting a lot of good stuff, and Rob's ich gucke nochmal. Vielleicht kommt jetzt noch was zum Ende. Yeah, yeah. And then we were just in Europe for so long, and it was like, you know, there's a difference between being 100% for 8 weeks and being Da. chill vibes. I feel like that's good, isn't it? Habt ihr es gerade auch gesehen oder bin ich der Einzige? Was hat der da gerade gemacht? Alter. Jetzt. Junge, ich frage mich, wie man das Bike da hinkriegt. Alter. So Leute. Ich glaube, das war's mit dem Video. Oh. Das war's dann wohl. So Leute, ich hoffe, es hat euch gefallen. Es war zwar nur kurz, aber ist ja nicht schlimm. Darum sage ich, wenn es euch gefallen hat, Daumen nach oben. Wenn ihr neu seid und den Kanal noch nicht abonniert habt, dann tut das bitte. Also ich freue mich drüber und es kommt jetzt in nächster Zeit kommt noch ein Video, das wird hoffentlich, weiß nicht, wie es ankommt, keine Ahnung. Ich hoffe, geil.
Darum, ciao, ciao, bis zum nächsten Mal. So Leute, erstmal neuen Pulli bestellt.